In diesem Video wird es mal anders bei mir. Das ist die Miniburg Blaustein Adventskalender plus 2 Erweiterungen von Rebrickable vom Designer Firun. Das werde ich euch unten auch verlinken. Ich habe mir aber das Erweiterungsset von Bluebricks gekauft. Theoretisch ist das eine Stufe weiter wie die Erweiterung von Firun. Ich musste hier aufhören damals, weil ich keine Teile hatte. Ich habe auch sehr viele komische Teile verbaut mit Farben, damit ich das einigermaßen zusammenkriege. Aber jetzt werde ich es auseinanderbauen. Ich habe ja noch die Bauanleitungen vom Adventskalender. Und ich baue mir dann die Burg Blaustein von Bluebricks Erweiterung. Deswegen hier die Aufnahme vom Designer Firun. Und schauen wir am Ende, wie es dann von Bluebricks aussieht. Vielleicht nächstes Jahr, oder ich muss mal gucken, ob auf der Webseite von Bluebricks es noch die Adventskalender gibt, weil eigentlich ist Firun viel weiter mit den Designs. Wenn man da auf seine Webseite geht, wenn ich auf seiner Webseite, also er hat dann dieses erste Modul, dann hier geht es aufs zweite, das habe ich ja gebaut, dann hier dritte, eigentlich bin ich beim zweiten, genau, die Bergfried-Erweiterung. Und dann wäre das dritte quasi dasselbe wie bei Bluebricks, die Vorburg-Erweiterung. Die Ähnlichkeit ist verblüffend, aber trotzdem unterschiedlich. Aber Firun ist noch viel weiter als Bluebricks. Der hat dann den Saalbau und noch die Hurde-Erweiterung und er hat auch Münzturm-Erweiterung. Dann hat der Gatehouse oder Torhaus-Erweiterung und dann bleibt stehen. Aber ich glaube, er macht auch weiter. Auf jeden Fall lohnt sich anzuschauen, das auf seiner Webseite. Und ich baue jetzt dieses Ding in Speedbuild mal auseinander. Viel Spaß! So, da haben wir's. Ich mache jetzt mal hier Freihandaufnahme, einfach, dass ihr seht, was ich jetzt hier gemacht habe. Ich habe einigermaßen das alles getrennt, aber es hat knapp eine Stunde nur gedauert. Habe jetzt länger gedacht. So, dann die nächste Stufe ist, dass wir die Grundburg von Burg Blaustein aufbauen. So, viel Spaß beim Zuschauen.
So, und wieder dann mal freihändig zeige ich jetzt, wie es aufgebaut ist. Ich habe nur die Dekos an den Bäumen weggelassen, aber das wäre quasi die Grundburg von Burg Blaustein Adventskalender. Wenige Fakten auf der Seite. Die Bauanleitung hat 237 Bauschritte, 24 Bauabschnitte, ist ja ein Adventskalender, macht 3,9 Teile pro Bauschritt, 929 Teile, es wiegt 470 Gramm, keine Sticker, aber auch keine bedruckte Teile. Die Maße sind circa Breite 17 cm, Höhe 17 cm und eine Tiefe von 12 cm. Und es hat 35 Euro gekostet, wo ich es noch gekauft habe. So, das ist alles übrig geblieben. Quasi, das habe ich alles gebraucht für diesen Mock von Firon. Das werde ich jetzt alles hier wegtun und gehen wir weiter mit dem Set hier. Dann viel Spaß weiterhin beim Speedbuild, weil jetzt kommt das Speedbuild und danach kommen wir zum Review und Vergleich. Und da steht sie. Die Mini-Burg Blaustein mit Bergfried und Vorburg Erweiterung. So, einmal der Rundherumblick. Und die Box, da seht ihr den Hintergrund, schön im Wald. Kommen wir quasi zu meinem Standard Daten und Fakten. Erstmal dann die Bauanleitung. Die Bauanleitung, die war sehr gut. Ich muss sagen, das hat mir sehr gut gefallen, weil, guck, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 4, ich glaube 20 Schritte, genau. In 20 Schritten ist der Abbau fertig. Und das war's. Danach wird nicht mehr hier etwas dazugebaut und abgebaut, sondern dann startet sofort der Bau. Sehr schön zu sehen alles. Super gemacht. Ich hatte gar keine Probleme, keine Fehlteile, keine Konstruktionen, die jetzt schwierig waren. Es ist in 4 Bauabschnitte unterteilt. Das sind die Reserveteile, nachdem ich es gebaut habe. Aber das hier sind quasi die Teile, die übrig geblieben sind, quasi von der Grundburg, was man alles runtergenommen hat. Ein paar Sachen hat man wiederverwendet. Ich glaube, das war dieses Tor hier. Und ja, ein bisschen Zaun und so. Und halt die Bäume. Nur bei den Bäumen habe ich diese roten Dinger und Weihnachtsdeko nicht drauf getan. Und
Also, und das waren halt die Reserveteile. Was man sagen muss, dieser Bau war viel, viel angenehmer als das vom Rebrickable, weil du einfach alle Teile hast und nicht ewig lange suchen musst und schauen, ob du die Teile hast oder so. Ja, muss man zugeben. Und so einen richtigen Vergleich kann ich dann doch nicht machen. Ich werde zwar jetzt versuchen, hier meine technischen Möglichkeiten, dass ich zum Beispiel hier ein Bild einblende vom Firon, soweit ich gekommen bin, oder vielleicht die Bilder von Firon. Ähnlichkeit ist verblüffend. Ich habe auch dort geschaut, bisschen in die Bauanleitung, wie sie das gelöst haben, weil ich fand das cool, dass man es hier nochmal um 1 oder 2 Noppen hochgehoben hat. Oder kann man das vielleicht hier sehen? Nicht Noppen, ein Brick. Genau. Vielleicht sieht man es hier. Da hat man diese Rundteile verbaut und dann hier diese Baurichtung zum Kehrer und dann hat man halt das an der Seite alles noch dazu gebaut. Fand ich richtig cool. Bautechniken sowieso super. Dann, die Bauanleitung hat 99 Seiten, hat insgesamt 237 Bauschritte, ist unterteilt in 4 Bauabschnitte. Die Maße vom Set. Es hat eine Breite von 26 cm, eine Tiefe von 21 cm und eine Höhe von 24 cm. Die Bergfried-Erweiterung von Firon, die hatte zum Beispiel die Maße, das habe ich mir hier angeschaut, eine Länge steht da 18 cm, Breite 17 und eine Höhe von 22 cm. Also ist ja das bisschen höher. Aber ich schaue mir gleich an. So, das ist vielleicht die wichtigere Info, wenn man den Vergleich nimmt. Bei Firon war 27 cm Breite, eine Tiefe von 24 cm und eine Höhe von 23 cm. Also sehr, sehr ähnliche Maßstab, Größe und so. Wo ich weiß, bei Firon zum Beispiel, oder hier der Unterschied, ich versuche das mal so von oben zu zeigen noch. Ja, aber leider kann ich es nicht mit den Fingern zeigen. Aber bei Firon wurde im Innenhof viel mehr umgebaut. Da war diese Blaustein-Version von Bluebricks auch da so gesehen viel angenehmer. Die Dachkonstruktion war einfacher zu bauen. Bei Firon kann man das noch besser aufmachen. Hier geht so. Ja. Und bei Firon, glaube ich, ging es komplett so die Wand auf. Aber kann man quasi ein bisschen Details sehen. Jemand, der die große Blaustein gebaut hat, kann vielleicht da mehr was erzählen. Ich habe leider nur die Mini gebaut. Mir ist sogar mit diesen, das ist dann die Mikroblaustein, oder? Aus normalen Steinen, und da gibt es sie mit den Mini-Steinen, die habe ich auch nicht gebaut. Die sind mir alle viel zu groß. Ich finde das so super. So eine kleine Burg, man erkennt alles und es passt in jedes Regal. So, dann der Preis von dem. Wenn man bedenkt, die Grundburg, die hatte ja 929 Teile, ein Gewicht von 470 Gramm und 35 Euro gekostet. Und die Erweiterung, die hat 40 Euro gekostet. Die hatte 1161 Teile. Die Bauzeit von der Erweiterung war 3 Stunden und insgesamt hat es ein Gewicht von 923 Gramm. Der Teilepreis von der Erweiterung, also nicht insgesamt, von der Erweiterung ist dann 3,44 Cent pro Teil und Preis pro Gramm, das ist jetzt schwer zu sagen, weil dann wäre es ja quasi jetzt 4,33 Euro, aber das ist ja inklusive der Grundburg. Aber ihr habt jetzt die Info. Was kann ich zum Set sagen? Es gefällt mir sehr. Es ist schön, schöne nette Details, gut gebaut. Man erkennt es, dass es eine Burg ist. Coole Bautechniken.
Man kann hier ein bisschen öffnen, das kann man ja auch runternehmen, soweit ich weiß. Genau, und da sieht man auch ein Bett drinnen und während man es baut, erkennt man halt auch so eine Treppe, die man da baut. Ich versuche es mal wieder zu kippen. Vielleicht sieht man da in der Ecke die Treppe so. Und ja, die Details sind schön, faszinierend. Es ist alles super stabil. Wieder der Vergleich zu Firun, da fand ich es bisschen wackeliger, sagen wir mal so. Aber ich bin begeistert vom Rebrickable Mock, was der alles schon gemacht hat, weil er hat auch eine super Bauanleitung. Klar, Bluebricks ist eine Firma und sie haben da, glaube ich, mehr Ressourcen, aber es sei zu erwähnen, dass dieses Rebrickable Mock auch super ist. Schreibt mir gerne in die Kommentare, was haltet ihr davon? Ich hoffe, die machen weiter nächstes Jahr, dass noch weitere Erweiterungen kommen. Würde mich sehr, sehr, sehr freuen, weil das hat richtig viel Spaß gemacht und ich finde, es sieht super schick aus, nimmt nicht so viel Platz weg und auch für das Portemonnaie ist es halt viel angenehmer. Weil beide Erweiterungen haben jetzt nicht mal so viel gekostet wie die Grundburg aus den Mini-Bricks. So, ich hoffe, die Vorstellung hat euch gefallen. Danke, falls ihr bis hierhin durchgehalten habt. Ich wünsche euch noch einen schönen Abend und bis zum nächsten Mal.